Sali, da sind wir wieder. Papa. Das ist eine Ratte. Komm mal da zu mir schnell rein. Ich kann Ja, dir komm das mal. Zeigen. Ich weiß auch nicht so ganz, was es ist, aber. Ja, komm mal grad. Wenn ich wüsste, wo du bist. Ja, warte, Ob du auch so ein Echo kannst aktivieren. Ich habe gehört, Echo wurde aktiviert. Aber weißt du, dass du es auch grad anschauen kannst? Holy shit, was ist da los? Aber das meine ich. Siehst du auch so die orangigen Punkte? Ja. Aber da zeigt dir auch, was da irgendwie passiert ist vor kurzem. Vielleicht gehört das eben zum Story, weißt du, zum herausfinden, was los ist oder so. Keine Ahnung. Egal, ich gehe da wieder raus. Ich komme da nicht mehr raus, Mann. What the fuck, wo bin ich? Und ich laufe danach. Da, gleicher Ort wieder raus. Gesehen? Ach Gott, verdammt noch einmal. Easy, gehen wir noch zur Dark Zone. Ja. Schau, bist du 2 Sekunden weg, sind schon Zigeuner stand im Loot. Das ist eine Ratte. Ah, ich hab die Ratte gekillt. Kann ich sie looten? Wieso looten? Der brauchst du ja auch einen Snack. Mit deinem vierten Ein Bier oder so. Rattenburger. Wer kennt's nicht, das gute alte Rattensteak? Oh, das sind die Rolle. Neuer Kampf. Auswahl. ETF Nachschub. Oh, da vorne sind Finden. Da oben sind Finden! Da oben. Ja, da sind gerade Finden! I am on the way. No stress. Chill jetzt, Mann. Daddy ist da. Du kannst es ja Daddy heilen. versaut. Oh, da hat etwas Grünes gedroppt. Was hast du gedroppt? Oh, ein Aufsatz. Gibt es her? Grün ist etwas Gutes, gell? Das ist besser. Alter, wie meine Maus immer rausgetappt hat. Oh, wird er beschossen von hinten? Irgendwo ist noch einer. Ja, hinter uns ist schon einer. Ah nein, Ja, da. Schlagen wir ihn zusammen, los! Ja, komm, schlagen wir ihn zusammen. Fuck it. Ja, wir verstecken uns zuerst. Ich bin der Sniper, den ich hatte. Ich und Loli gehen die Deckung. Oh, Hauptsache du musst Wir mit sind so Leertaste die, wir sind so gumpen, weißt die, ja, aber wir sind so die scheiß Kollegen, weißt du? Nein, dann verstecken wir uns. Ja, zum Glück kann ich können selber zusammenschlagen. Aber ich tu automatisch Leertaste drücken. Ah, was ist so da? behindert, ey. Kleines. Easy. Ah, fuck it, ist gut. Habt ihr Hat das, sich mal ein bisschen Sonne. habt ihr das auch bekommen? Ah ja, es ist dynamisches Wetter. Also kann mal Schneesturm kommen, es ist Tag-Nacht-Zyklus. Habt ihr das auch bekommen aus dem Laptop, den ich geholt habe? Nein, muss ich Da, das auch holen. da. Bei mir. Auf dem Laptop habe ich etwas können rausholen. Plan. Loli? Ja, ich bin noch Ah, Einsatzbericht ist das gewesen. Nein, ich hab Plan bekommen. Im Laptop. Kann nicht auf dem verfickten Tisch da. Ah, da. Ist da auf dem Tisch, Bitches? Ja, das kannst du halt nicht drucken. Jetzt eine fette Jacke. Was hast du jetzt eine fette Jacke? Von wo? Hast du gefunden, den Wurde im Boden Scheiß? gefunden. Really? Really? Mit Visier? Really? Jetzt im Ernst? Ja, das ist ein Uzi, du Mongo, das ist kein AK. AK, weil ich da vorne habe. Du hast ein Uzi in der Hand. Sag mal. Uzi. Ja, jetzt hat er Uzi in der Hand. AK. Jetzt. Jetzt hast du AK. Oh Gott. Scheiß Lacker, hey. Ich muss Kannst du sie droppen? Könnten wir uns so Waffen irgendwie Jetzt nicht, aber die ist schlecht, sie ist schlechter als dem 4. Schon. Egal, Mann, das ist scheiß AK. One-Shot, Headshot. Ja, wenn wir hier noch eins rauchen oder weiter? Ja, gehen wir weiter. Habt ihr auch so einen krassen Rucksack wie ich eigentlich? Was hast du für einen? Wir haben doch den gleichen, oder Ah, nicht? nicht von Ah, ja. Das ist auch nicht Idiot. Zivilist wird gescannt. Oh. Erste Hilfe Set geben. Na, pff, Bullshit, Ja, gib dir ich gebe ihm doch, sicher. Ey, Bro. Ah, nein, ist eine Frau. Jetzt haut sie ab, really? Lauf, hopp! Weißt du, ich will ihr helfen. Ich dachte, sie sind Typ, ey. Sie sind doch alle gleich aus daheim. Oh, links, Gegner. Hast du gesehen, jetzt wird's neblig. Echt gut. Oh, mehrere. Weißt du was? Jetzt aktiviere ich mal den Shit. BOOM! Das habe ich jetzt auch wollen. Oh, ich bin rausgetappt, ich bin rausgetappt! What the fuck? Oh Gott, Mann, die scheiß Ding hat mich rausgekickt. Was? Der Twitch, der Ding, der Lolli-Stream. Hat mich jetzt gerade rausgekickt. What the fuck? Ja. Da ist zwar noch einer. Oh, deine Schwester geht ab. Lol, Ah, lol, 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 leck, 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 leck! Ich bin rausgetappt wieder! Er Ey, hittet dich. Du, ja! Er stirbt nicht, er stirbt nicht. Jetzt ist er tot. Ich bin, glaub ich, auch da. Kannst du mich healen? Ja, Ja. wieder bei- Oh, Lolli, dort ist einer. Tür weg. Hinter euch. Aber was ist das jetzt? Eine Random Mission? Ich weiß es nicht. Aber meine Maus packt brutal rum. Die Random Event. Ach Gott, verdammt noch einmal. Wegen dieser scheiß Steam-Nachricht blockt mir jetzt alles um. Wieder auf Sammeln. Hast du aber nicht nochmal so eine Notification gemacht, oder? Ich kann nicht mehr spielen. Da ist einer bei mir. Ich bin wieder rausgetappt. Es tappt mir die ganze Zeit raus. Seit die scheiß Notification gekommen ist. Dann musst du sie vielleicht aktivieren und anschauen. Ja, hab ich. Kann ich. Aber ich kann nichts mehr machen. Irgendwo wird beschossen. Ah, das sind Gegner, die Grünen da oben. Nein, das sind Kollegen. Ah nein, das sind Kollegen. Hinter uns! Alter, was die aushalten. Sparrow 3 hier. Sind an Ihrer Position und startbereit. Jetzt geht's wieder. Ach Gott. Oh, Ich hoffe, du hast nicht nochmal so eine Notification geplant hier. Oh, verschwunden sich. Nicht da reingehen, bei mir. Oder, Schön, Luca? der hat getroffen. Luca, hallo? Ja, hallo. Alles gut. Ich hoffe, du hast nicht nochmal so eine Notification gemacht. Nein, ich glaube nicht. Holy shit, hey. Was ist jetzt los, Oh, gewesen, Mann? shit. Nimm den scheiß Rucksack auf! Wir werden uns später heilen, hä? Ja, ich wäre jetzt gut. Du hast ja unendlich. Ja, das stimmt eigentlich. Wo sind Stellen wir schnell alle zusammen. Ah, du bist eh full life. Ja, ich meine nicht. Bitte schön. Merci. Ich bin gerade wieder full life dank dem. Ja, das ist noch nice. Das ist hure brauchbar. Bitte? Ja, da geht noch neue Shit gefunden. Aha, warte, da schau ich auch schnell. Ausrüstung an etwas Neues. Schutzpanzer. Das da. Eine Tasche habe ich eine neue. Nice. Hat die Tasche irgendwie so Platz? Ich weiß es im Fall nicht. Das Auto drauf? Echt? Ah ja. Das Parcours fehlt mir ein bisschen. Ja, das ist aber nicht für das gemacht, das Game. Doch, das heisst doch. Vorher ist doch sogar Jungs, geheißen. andere Richtung, gell? Hast du Ist schon noch Parcours? bewusst. Nein, bei mir zeigt sie die Richtung. Mir zeigt es in die Richtung. Also ich habe da hinten so ein fettes Ja, Ohr. mir zeigt sie dir. Ja, Ja, wahrscheinlich mache ich jetzt einen Umweg. The fuck? Siehst du, neues Ziel da vorne. Ja, aber die gehen jetzt auf Geldrettung und wir wollen zum Ding. Holy fuck, das war ein Gegner. Holy shit. Wir müssen unbedingt nachher Munition finden. Ich habe noch 500 Schüsse. What the fuck? Oh, da stehst du noch weg. Rushen wir, komm. Ich habe nämlich verdammt Mühe, die von weitem zu holen. Ein Schild ist vorne. Down. Ja. Einer ist noch. Ah Mann, nee, ich muss das echt ändern, Mann, mit dem Gumpen. Was mache ich? Was mache ich? Was mache ich, Mann? Er zündet mich an! Zündet mich an! Geh weg mit dem scheiß Schild. Da ist Oh, nochmal da vorne einer ist noch drin. einer. Da drinnen sind's. Da zündet mich schon wieder an! Schiessen durch das Fenster ab. Oh shit, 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 shit. Ich brenne, ich brenne. Alter. Down, oder? Jetzt ist er da. Nein, da hinten ist noch einer. Hinten dran. Ja, da drinnen sind ein paar. Wenn wir auch da rein. Der hat den Flammenwerfer wieder. Das ist Geiselkrieg oder so. Kannst du mir noch einen Heal geben, Rocco? Schlüssel. Warte schon. Schlüssel, wenn du gerade beide kommst. Lass dich Warte schnell. Da bei mir. Sind hinter dir. Da Ja. komm. Ich bin immer noch voll. Nein, oder habe ich mich jetzt echt angekillt? Ich glaube, du healst dich auch selber. Für die Leute. Ah, wir müssen aber da den Schlüssel finden. Damn. Anstatt einfach aufschießen, weißt du? Wäre viel zu einfach. Das stimmt. Ja, ich kann nicht. Oder? Ja. Du nimm mal auf. Ah, kannst du jetzt auch auftun? Ja, ist schlau natürlich. Oh, Level 6. Jetzt bekommst du so Credits. Ich bin Stufe 6 geworden. Ich habe. Ja, genau. Kann ich mir jetzt einen neuen Skill reinfitzen? Nein. Hey Loli, schreib mal deine Schwester ruhig geben, ohne Witz. Kannst du mal den Mute-Button bei ihr aktivieren? Jetzt kein Knopf. Da können wir noch rein. Ja. Da. Ah, das ist der Loli. Ja, ich habe zum Daniel den Schlüssel gefunden. Ja, ich hab raus. Wie behindert das aussieht! Ich hab nicht geschaut. Guten Morgen! Loli, kannst du deiner Schwester mal Ja, komm, wirklich gehen wir weiter, komm, let's go. Checkpoint entdeckt. Zu dem Violetten wieder mal. Das Violette ist meistens geiler Loot eben. Ist das links? Abholbereich entdeckt. Jetzt? Links, ja. Oh, wir können da runtergehen. Da vorne läuft der Shit auf jeden Fall. Oha, U-Bahn. U-Bahn. Ja. Krass. Abrollen. Aber zweimal Leertasten schnell drückst und tust die Ja, abrollen. ich weiß. Das ist voll geil. Loli, Echt U-Bahn. Okay. Ja, okay, scheiß auf die U-Bahn, gehen wir jetzt zurück. Ja, können wir Taxi. das ja mal reinschauen. Ja. Jetzt kommt er die ganze Zeit. Ja, ist weg. Hoppla. Hast du gesehen, da oben läuft der Shit. Also, wo hast du denn wollen? Dark Zone. Ich bin noch da durch. Da rechts. Irgendwie, es fühlt sich nicht so offen an. Ja, bis jetzt noch nicht vielleicht. Alles so, weißt du, so, ja, du hast nur einen Weg. Gutem Grund. Dort hat die Infektion am heftigsten zugeschlagen. So sehr, dass weder wir noch das Nutzen. Ja. Oh, jetzt habe ich es nicht gehört. Ich will wissen, was das für eine Infektion ist. Dark Zone C, Händler. Der hat geilen Shit. Ah, haben die überhaupt Aha. Geld? Nein, aber das können wir jetzt zu denen holen in der Dark Zone. Also Jungs, sind wir ready? Auffüllen, auffüllen. Wo? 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 Da. Ah, Inventar voll. Ah, du hast gerade für mich auch mit aufgefüllt. What? Okay, Jungs, sind wir ready für PvP? Ready to die. Da vorne segelt schon einer, knallen wir ihn ab! Geht vor uns! Ich weiß nicht, wo ihr seid. Wir laden. Oh, ich bin abtrünnig geworden. Ich weiß nicht, welcher wer ist. Ich bin tot. Keine Chance. Wow. Ich hab vielleicht jetzt auf jeden knallen, den ich gerade gesehen habe. Wow, das ist jetzt aber schnell gegangen. Ich muss jetzt warten, bis ich Irgendwie spawnen. sollte es einen Schutz geben. Okay, ich gemeint, das sei sowieso PvP, aber anscheinend ist PvE, bis dann PvP ausgelöst wird, wenn du zurückgehst. Aber schau, da gibt es ein riesen Massaker, wie ich rausgegangen bin und ich anfangen rumfallen an. Neustart. Ah ja, Gehen wir Ah. DW Checkpoint 23 Meter. 33 kann ich. Nächster Eintrag. Laden. Laden. Okay. Also ich bin gerade wieder drin. Ja, Hallo. Fuck life. Geht's grad raus und killen wieder. Nein, hör auf! Will mal nicht. Der Rock Wir schießen ja schon. Ah, fuck life, sterben, bitches. Ah, einer ist down! Du kleine Bitch! Hä? Ich bin mir das verpissen, Jungs. Knallen die nieder und dann verpissen wir uns schnell. Jetzt schnell weg, Jungs, schnell weg! Nein, nein, nein. Ich hab voll auf ihn geschossen. Ja. Wir gehen da runter in die U-Bahn. Ja, wir gehen in die U-Bahn, los. Das sind so Arschlöcher, ey. Mit 100 Sekunden noch Kopfgeld auf uns. Ich check das nicht, ey. Aber wir haben easy gut Cash verdient für das. Und jetzt können sie uns jagen, oder was? Begegnung trifft Jetzt an. kommen Okay, wir müssen Oh, schauen jetzt auf sind wir auf der aktuelle Zone. Filterstufe sicher. Ich habe bald keinen Filter mehr. What the fuck? Was für Filter? Wo ist die? Filterstufe. Ja, du hast so Filter, du siehst ja, ob deinem Leben jetzt so Filter kannst. Du mir grad mal schnell heilen, Rock. Ah, ja, Ich habe genau. einen. Einer ist hinter uns. Oh! Einer kommt von hinten, einer kommt von hinten. Oli? Was möchtest du jetzt zurückholen? Loli? Ja, warte, ich kann nicht. Ich bin jetzt gerade down. Er ist schon low. Ja. Scheiße. Nein, er ist nicht low. Jetzt ist er wieder voll. Ich muss rennen. Ich würde fallen, dass ich dich umgebracht. Ich lieg am Boden. Ich bin down. Boah, haben die uns jetzt geholt, ey? Die haben uns gejagt, die Hurensöhne. Ja, sicher, hä? Würde Dann ich auch. machen wir weiter so, wir machen es wieder. Ja, aber sie sind jetzt drin und ich glaube, sie müssen viel Filter. Ah, die klauen danach die Objekte, die Hurensöhne. Okay. Aber das haben wir vorher nicht können. Als Abtrünniger gestorben, what the fuck? Ja, hier, das hier ist die Strafe, wenn sie. Ah. Okay, neu Start. Und wieder am gleichen Ort. Und Objekt, boah. Ich weiß nicht, ob das so schlau ist, was wir da gerade machen. Ja, aber wir verlieren ja nicht das Zeug, das wir ausgerüstet haben. Das ist nur das Zeug, das du drinnen sammelst. Ja. Really? Also, wir gehen jetzt zusammen raus und. Also, wir geben nochmal einen Try, danach mache ich etwas fertig. Oder irgendetwas anderes. Kann von mir aus morgen mal machen weiter. Also, Rocco, Ich bist du gehe auch raus, da? hä? Ich gehe raus, ja. Ah, ihr sind schon draußen. Ja, wir sind schon tot. Ah, der Loli ist schon rein. Aber ich bin schon rein. Ah, Ich dachte, ihr sind aber bist du? Da vor der Vor Tür. ist einer, da vor ist einer. Ja, rechts ist auch Ah, einer. ihr sind schon weiter vorne. So. Sind wir wieder runter, oder? Nein, wir sind jetzt gerade am Anfang Ah. noch, am Start. Hey, bei mir zeigt sich voll anders so an. Oh, da ist einer. Schießt aber nicht auf mich. Ihr seid bei mir hure wieder weg am Fall. Musst mal Map schauen. Wir sind anderswo. Du bist auch so anders wo gespawnt. Du bist ja wieder in der Base drin gespawnt, oder? Ja, wo ihr denn? Ah ja, in der Base drin, jetzt sind wir wieder Das sind rausgelaufen. drei. Ja, aber es, Weil- wir schiessen nicht aufeinander eigentlich. Weil wir aber nicht so. Der zieht auf mich. Ja, aber was macht das denn für einen Sinn, hey? Ja, du kannst dann, weißt du, irgendeinen Loot holen, aber ich schau Jetzt zeigst du mir zwei rote. Hey, wie komme ich zu euch, Mann? Ja, du musst wieder zu der Ding, zu der Zone Eingang gehen. Wo bist denn du? Ich bin jetzt unterwegs, Da ich am hinten, ja. Säckeln. Ja, du kommst jetzt gerade. Und da wird geschossen, aber ich renne einfach weiter. Ja, der Rock ist gerade da um die Ecke. Lori, komm. Ja, Kommst du hallo? vor? Ja, jetzt bin ich da. Ja, gehen wir. Gehen wir gelooten. Shut up. Ich will mit ihnen reden, ich muss nachher schauen. Kennt ihr? Ich check gar nicht, weißt du, wo du Loot findest. Ja, ich weiß auch nicht. Gehen wir mal ein bisschen schauen. Schon wieder Was ist das jetzt von der Zone, wo wir sind? Dark Zone. Dark Zone. Ah, Wenn- ist das die ganze Dark Zone? Da kannst du zum Beispiel den Loot nicht echt wieder rausnehmen. Da musst du nachher einen Heli rufen und in dieser Zeit könnte jeder angreifen und dir den Loot wieder Ah, stratzen. das ist das. Okay. Kommt da einer? Das ist der, der uns vorher umgebracht hat! Na, lana, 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 lana. Sonst jagen sie uns nachher. Er redet schon davon. Stufe 5 bis 6. Ja, easy, gehen wir mal rein. Vielleicht kann man hier looten. Oh shit, da kommen Gegner. Gegner hinter euch! Oh! Oh! Ich denke, es hat nur. Shit, Rocca, heal! Warte, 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 ich bin am Kämpfen. Okay. Ich hab mir das Medi reingepfiffen. Am Rühren. Bei mir ist ein Härte. Ich kann eine Härte. Ihr Rang 4 erreicht in der Ja, Dark ich Zone. auch. Hinter uns ist einer, hinter uns! Rocke, heal, heal, heal! Ohne Witz, jetzt brauche ich hab kein Leben mehr. Wo ist er? Da hinten. Bleib Schiess. da stehen. Hinter dir! Ah, das ist der Loli. Fuck. Hinter dir! Hinter dir! Oh mein Gott, Direkt hinter dir! ich hab geschossen. Nein, das Das ist ist meine! Weg schnell. Okay. Bleib stehen, bleib stehen. Ah, Aber jetzt bin ich nicht geheilt worden. Ja, vielleicht musst du auch in den Kreis reinstehen. Ich kann ja nicht. Holy shit! Was? Ich habe da eine ganz krasse Waffe gefunden, aber sie ist kontaminiert. Das heisst, die kannst du nicht rausbringen. Ja, die müssen wir dann über den Heli rausholen. Aber ich habe 14. Hä? Nein, das haben zu wenig. Das ist eine Dark Zone Währung. Was? Sammelt der Bergung trifft in 1,30 ein. Shit. Ja, aber wo? Da hinten! Go! Kommt, kommt, kommt! Oh shit, wo rennt meiner, Mann? Was ist mit ihm los? Seht ihr den Pfeil nach oben? Ja. Hinter uns sind Gegner! Ich gerade rotes Ding gesehen. Hol rauf, da. Go, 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 go. Eine Minute. Ja, aber wo ist der Scheiß? Da oben siehst du doch den Pfeil. Ja. Ich kann nicht runterkumpen. Ah doch, jetzt. What the fuck? Aber wie kommen wir am schnellsten her? Ich weiß nicht. Ah, das ist vielleicht von anderen 50 Leuten. Sekunden. Wie das sind von anderen Leuten. 90 Meter. Das ist von anderen Leuten, die ihre Shit jetzt wollen abgeben. Aha. Und wenn wir ihn abfangen oder mitgehen? Wir müssen mit ihnen, die müssen wir abschiessen und ihnen den Loot strotzen. Aber sie sind da auf dem Dach, da oben, die haben Schlag gemacht, die Huren sind. Da können wir nicht so schnell rauf. Aber hinter uns sind noch Steps. Seht ihr die roten Kreis hinter uns? Da ist irgendein Abtrünniger. Ja, das schaffen wir nicht mehr. Wir müssen das ganz rauf. Das hat man doch geschafft, hey. Ich gehe lieber zu dem Totenkopf dort rüber. Der Totenkopf? Ja, links von uns, auf der Minimap. Aha, ja. Holen wir lieber den Dude. Aber ich will schnell den Heli anschauen. Warte mal schnell. Ist eh grad da. Gespannt, was passiert. Da kommt Ja, er. jetzt ist er da. Kann man den abschießen? Weiß nicht. Auch nicht. Nein. Bergung möglich! Rauf! Aber ich sag ja die ganze Zeit. Schau, dort sind Gegner. Vielleicht ist das mit mir jetzt einfach rauf. Okay, rauf, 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 rauf. Das 20 sind Gegner, Sekunden! gell? Ja, wir müssen jetzt raufsegeln. 15 Sekunden. Fuck. Wir rushen. Oh fuck. Ja, wir müssen segeln. 10. Fliegt er denn ab? Ja. Fuck, ich stecke fest. Kennt ihr? Lenkt mich hier. Ja, ist gut! Nein, ich bin wieder da. Der ist Gegner, aber scheiß drauf. Oh, der Ich bin drinnen, ich bin drinnen, ich bin drinnen! Wie? Zieht ab! Zieht ab, er ist abgezogen. Ich bin da oben. Und Loli auch. Ja. Aber ich hab's nicht geschafft. Aha. Ich dachte, du hast geschafft, du hast gesagt, ich bin drin. Rocke Heal, wirf Heal, Granate am Boden, schnell. Was ist es da? Hast du gesehen, hast du ja gekillt. Hinter dir? Ja. Hab ich. Nein, jetzt haben wir es echt so knapp nicht geschafft. Ja. Really? Boah. Aber wir müssen das sowieso selber werfen. Das sind gefährliche Spieler. Ich bin Oh. down, ich bin down, ich bin down. Lolli? Alter, wie schnell die mich killen. Wow. Lebt noch. Beide am Boden. Sind am Boden, bitte. Ja. Schnell killen, damit ich wieder Du überleben. bist sie ganz dort. Ja. Wow. Es ist noch einer, hinter euch. Es ist noch mal einer da vorne. Er wird gekillt, er wird gekillt, er wird gekillt. Ja, ich bin auch tot. Ich bin tot. Lolli? Ah, ich bin down. Achtung, es kommt einer um die Ecke jetzt. Alter, was die für Waffen haben. Ja, die haben dort schon können, weißt du, Shit rausholen. Ich Öffentliche hab Objekte grosse fallen gelassen. Schalldämpfer, Ja. Ranch-Schalldämpfer, Holovisier. Ich habe meinen Karabiner Eine in mein Waffe. Snipergewehr fallen lassen. Oh mein Oh. Aber das macht mir Bock irgendwie. Mhm. Damn! Also, wo dann neu starten? Ja, wieder gleich. Das DZ02. Okay. Fuck! Oh, aber es geht schon recht ab. Hey. Aber ich check's nicht, weißt du, ob wir es jetzt wirklich nicht geschafft haben wegen dem Heli. Nein, wir müssen selber einen rufen. Oh Mann, ey. Nein, dort hat schon rein können, aber du hast Nein. müssen drücken. Aber ich glaube aber schon, wir haben irgendetwas müssen machen. Ja, ich bin gerade angekommen. Ich glaube, die Heli kommen random einfach. Nein, ich glaube nicht. Nein, die kannst du rufen. Ich hab Aber nicht. wie rufst du denn? Ja, eben, ich weiß es auch nicht. Aber eben, du musst dich ja verschanzen, weil eben, das kommen dann nachher alle. Ja. Aber wenn wir irgendeinen Marty-Weg sind, dann müssen wir killen, dort mein Shit. Also bei draussen. Ja, wir sind auch da. Wie heisst der Dude dort? Nein, das ist nicht gewesen. Doch, Aber der ich hat uns auch angegriffen, der Wichser, du. Bist du sicher? Ja. Nicht feindseliger Agent steht. Ja, wieder gestorben ist der Hurensohn. Dann gehen wir weiter heim. Also hier schon mal 400 von diesen Coins, wo von der Dark Zone. Siehst du das? I. Und dann die violetten Coins. Es ist wieder ein Heli dort. Ah, verlorene Objekte. Ich sehe. Ah, gehen wir doch dort hin, holen das Zeug. Ja, jetzt gesehen, jetzt habe ich andere Taschen und all das Shit. In 20 Sekunden treffe ich wieder einen ein. Ich auch. Eine andere Gruppe birgt Objekte, siehst Oh, ich check nicht. Trade auf, hä? Eine Maschine ist im Anflug auf Ihre du? Shit, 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 komm nicht zu mir, komm nicht zu mir, komm nicht zu mir. Ich bin schon da. Das sind nicht Gegner, das sind Ah, ich bin down, ich bin down, ich bin down. Gerade links von dir, Rocco. Wo bist du? Gerade links von dir. Lol ist bei dir. Du bist jetzt auch bald Ich down. bin auch Gell? muss healen. In mir drinnen stehen. 3, 2, 1. Down. Go, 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 rauf. Jetzt ran! Bin oben. Mhm, gerade rechts. Da ist einer. Da ist nicht mehr abschießen. Oh nein! Ja. Aber schön. Ja, ich habe wieder nicht mehr überleben. Hinter dir, Loli! Ich bin Ja, tot. nein, ich kann. Oben dran ist einer. Das ist so schwierig, die zu killen, Mann. Das ist schon klar. Ich bin down. Ist gerade einer oben dran, ja, Loli. Agent, ich nähere mich Ihrer Position. Komm mal, Loli. Nice, merci. Ja, versuchen wir das Kopfgeld loswerden und verpissen uns, Loli. Das schaffen wir nicht mehr. Ich bin wieder drin. Ja, mein los. Ja, wir können versuchen, die dort oben zu killen. Mach mich auf den Weg zu euch. Eine Maschine ist Rang 6. Wieder eine Minute. Bergung. Weg, weg, weg! Granate! Ist ja da Hure noch? Ist free to kill, die andere schon, gell? Ja. Okay. Bei mir ist einfach einer, weil ich nicht ganz genau weiß, was er will. Der oben hat sich gerade gekillt. Auf die andere Seite. Ich werde getroffen! Ah, fuck. Ich sehe einen. Wo ist denn noch einer? Da kommt einer, da kommt einer! Nicht auf den schießen. Nicht auf den schießen. Doch, der hat das Kopfgeld! Ha. Aber es war noch einer freundlich gewesen. Wow! Ich hab glaub so fuck. Ich bin down, neben dir! Ah nein, das bist gar nicht du. Loli? Ah, shit, jetzt habe ich den Kaiser angeschossen, weil ich nicht hätte selber. Hey Jungs, wo sind die rechts hingesegelt? Wir sind da oben Dem immer noch. Töten. Ja, ihr segelt einfach weg. Ich weiss nicht, wo ihr hin seid. Alter, ich bin erst gekommen. Ja, aber der Loli, der ist die ganze Zeit bei mir gewesen. Ich bin zum Rock gegangen. Ja, wieso sagst du nichts? In 5 Sekunden zählt er ab, ich gehe. Fuck it, ich try harder. Ja, ich bin die ganze Zeit dort am Fighten gewesen. Ich bin jetzt da, aber es passiert nichts. Ja, du Werbung musst, abgebrochen. ja, du musst die Leute killen. Nur du musst den Heli rufen, zum tausendsten Mal. What a Du musst den Behinderte. Heli vom Landeplatz. Nein, ich bin da auf Rocca. Rocca. Ja, ich werde jetzt angegriffen. Ich habe viel Loot. Ich weiß nicht, wo du bist. Dinge. Ah, dort. Oh shit. Okay, warte, ich probiere das. Oh shit! Ich bin Oh, da. Bürri. Ich bin bei dir down. Ich tu heilen. Und? Ich kann da nicht über die Mauer, Mann. Da ist er ist gerade weg. Er rennt umeinander. Der will jetzt holen, Mann, den Missgeburt. Er segelt weg. Er ist slower, low. Rushen, Ja. rushen. Oh shit! Ich sehe einen Scheißdreck. Gang da drüber. Er ist wirklich low. Ja, er ist am Boden. Nate, pass auf. Nein, ich bin da oben drauf. Nein, ich sehe ihn schon. Ich habe ihn Ja, jetzt ist getötet, ich habe ihn getötet. Schön. Und jetzt? Nehmt auf, was ihr könnt. Mein Inventar ist voll. Ja, meins auch. Alles nehmen. Ja, verpissen wir uns. Heli. Bergung möglich. Jetzt Leute im Heli an. Heb F? Ja. Ja, hast du gesehen. Und jetzt müssen wir eine Minute deffen. Und der nimmt uns nachher mit, einfach so. Nein, der nimmt nachher unser Loot mit. Ich Aber- weiß nicht, was ich alles habe. Ja, Jungs, ich werde schon angegriffen. Ah, ja. Ah, uns kommen. Gang bitte jetzt da drüber, hör auf, in die Deckung zu stehen. Ich komme doch da oben, wo ich bin. Ja, ich hab's versucht. Okay, glaubst du es fast? Links. Nein, nicht mehr. Da markiert, ja. Oh, bekittet und bedankt. Ja, das ist nicht so ein freundlicher. Wiederbeleben, dann gebe ich Live. Komm mal schnell Hast du gehalten. ein Foto? Ja, hab einen Boden da. Und bleib nachher grad stehen. Ich kicke grad das Ding. Komm, mach. Ja, warte. Schieß, Mann! Ich kann nicht schießen! Ja, ich muss jetzt killen. Es geht nicht. Der ist dann noch Loot bei dem. Du bist voll. 20 Sekunden. Rocca, nimm noch den Loot auf dort. Wo, dort? Gerade rechts, hinter dir, wo es grün leuchtet. Gerade hinter dir. Das ist der Loli. Nein! Hinter dir hat's Loot. 8, 7. Achtung, da kommt einer! Mehrere Gegner. Hanne? Nein, Hanne nicht, sorry. Jetzt gang bitte da oben. Heli ist da, Heli ist da. Ja. Oh Gott. Gegner. Schnell, dann noch, Ja. hängen eure Shit her, hängen eure Shit her. Ich bin down. Nein, du bist nicht down. Muss ich einfach rangehen und dann? F heben, F heben. Mach ich. Aber da ist ein Gegner. Da ist einer. Alter. Einer, der abtrünnig ist. Hast gemacht, hast gemacht. Gut. Das ist der Wichser, der uns gekillt hat. Heli ist gegangen. Heli ist gegangen. Den killen haben's wir jetzt. geschafft. Oh mein Gott. Kleiner wir haben's geschafft. Wichser. Oh mein Gott. Aber ich sehe, das ist eigentlich der Fun an dem Spiel. Der Gegner bitte. Wo sind wir? Sind wir weiter Wir runtergegangen? sind hinter dir. Kannst du gerade noch einen Heal droppen, bitte? Oh shit. Vor ist Loli? nicht gegangen, Mann. Hey Loli, komm. Nice. Der ist echt geil, der Heal. Puh, shit. Jetzt haben wir den Hast du alles ganz- aufgenommen, oder? Ja. Oh mein Gott. Jetzt haben wir den ganzen Loot, den wir jetzt gesammelt haben, abgegeben. Und dann können Das wir haben wir nachher nachher abholen. draussen. Ja, das haben wir Ja. nachher draussen. Okay. Das heisst, wir könnten jetzt wieder looten und das Gleiche nochmal. Aber wir könnten Also, jetzt zum Beispiel zuerst rausgehen, den guten Loot holen und dann nochmal looten. Dann schießt Nein, einer auf mich. dann verlieren wir den ja wieder. Nein, den verlieren wir nicht, den haben wir gesaved. Nur das, was du da drinnen sammelst. Ah, den haben wir jetzt für immer? Ja. Aber kannst du mal Ich healen? weiß gar nicht, Rocca? ich weiß gar nicht, was ich gemacht Rocca, habe. kannst Also, du mal healen? was ich gemacht. Ja, ich habe keine Zeit, ich muss warten. Wie lange? Jetzt. Warte. Ja. Reinkommen. Merci. Jetzt sagt Alex, wenn ihr drinnen sind, weißt du, wenn ich am Boden schaue, sehe Ah, ich weißt du, alles, was jetzt da sammelst, Waffen, Mods und so, die musst du zuerst Wir mit dem gehen Heli mal raus, abbringen. hätte ich gesagt. Ja, gehen wir raus. Schnell den besseren Loot holen. Ey, fucking Strück. Strück. Alter, was für Action? Wie haben wir das geschafft, Mann? Nice. Ja, wir sind ein Dreier-Team. Ja, wir haben es echt gut gespielt. Aufs Mal, hey. Aber ich hab gedacht, du fliegst mit dem Heli weg. Nein! Du bringst Ich, schon die, du bringst schon ich den hab nicht Loot. gedacht, dass du den Loot sozusagen Aber savest. wo ist der Ausgang? Ich hab keine Ahnung, Mann. Das ist doch nicht, was Ja, ich. irgendwo rechts müsste er jetzt sein. Grüne Dings dort. Oh, vorne ist gerade noch ein Böse. Da, nein, warte. Oder doch? Ich weiss nicht, Anfang. Schutzraum entdeckt. Gehen wir den go killen, das sind er. Ja. Oben dran. Ja, der ist nicht feindlich. Doch, bei mir wird er in rot gezeigt. Nur die, die Ja, der rot sind. da. Ja, der oben nicht. Er rennt weg. Er steht. Hat Punkte bekommen für das. Das ist ein Teammate. In dem Fall, okay. Hat er etwas aufgehauen? Nein, hat nicht gehabt. Oben drauf ist noch einer Oben, rot. ja, oben drauf ist noch ein Ist down? Oh, er ist gut gehittet. Nein, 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 nein. Doch, er ist down. Er wird jetzt gekillt, Ah, jetzt ist er gekillt. Aber wo ist der verfickte Ausgang? Drück Ich mal hab M. keinen Plan, ey. Kein fucking Plan, Mann. Genau hinter uns, glaubst. Nein, nicht Abhol. Es ist schon wieder ein Abholbereich im Fall. Ja. Das ist Bar. Ich werde getroffen, ich werde getroffen! Wo? Weiß nicht wo. Ah, da, da. Hä? Wer hat jetzt Feuer geschossen? Nie zuerst schiessen! Er hat zuerst. Er ist rot angezeigt worden mir. Ich bin am Boden. Und er auch, er auch. Der Spread 34 ist am Boden. Ja, ich hatte noch einen Fight Und mit ich bin einem. tot, Ja, ich ich bin auch bin tot. Ja, ist schon gut, jetzt gehen wir hier raus. Ja, aber ich weiss nicht, weißt du, ob wir nicht wir sind noch lebendig rauskommen. Nein, das ist im Weiss Lager nicht. die Sachen. Ach so ist das, okay. Dann checken wir jetzt das schnell ab. Weil sie sind nicht abtrünnig geworden, wir sind abtrünnig geworden. Ist mir gestanden. Aber wieso? Wie du zuerst geschossen hast. Jetzt hat noch zwei. Der Typ hat ja voll auf mich verschießen. Neustart. Checkpoint. Jetzt bin ich gespannt, ich weiß nicht mal, was ich habe. Alles so schnell Also, mein gegangen. Inventar ist voll gewesen. Ja. Ich weiß es nicht. Einfach. Also, wo schauen wir jetzt das? Da in der Zonenhändler können Sie aus diesen Waffen nachher kaufen. Muss ich jetzt einfach hier im Inventar schauen? Nein, jetzt müssen wir, glaub ich, zu so einer Box gehen. Lager müssen wir gehen. Schon wieder eine neue Waffe. Wo ist denn da Lager? Wir müssen ins Lagerhaus gehen. Oder haben wir das jetzt einfach? Nein. Check's nicht. Ja. Weißt du, wir haben ja so Lagerpunkte gehabt, weißt du, in dieser komischen Base. Ja. Wie gehen wir mal da raus? Hä? Wie kommen wir denn da wieder raus? Ich hab keine Ahnung. Wir kommen nicht mehr raus. Keine Optik. Nein, ich weiß nicht mal, was ich habe. Wie sind wir reingekommen? Weiss es einer noch? Ja, wir gehen jetzt mal da raus und schauen, ob wir rauskommen. Mit einfach einer Spitzreise. Ja, wie Fuck, meint da ihr vorne das? sind ganz böse. Die 300, die ballern alles nieder. Oh shit! Hör auf schiessen, hör auf schiessen, hör auf schiessen! Ich bin drinnen, Mann. Du bist allein draußen. Kommt raus! Ich bin da am Zeug abchecken. Gar. Wie viel Geld habe ich? Ich habe hure wenig. Hast du schon wenig? Geld? Ja, ich Geld 388, aber ich 1200 von den geilen Punkten, von den Violetten. Der Violetten? Habe ich 215. Da hast du die nie aufgesammelt. Immer wenn du etwas killst, kannst du Punkte aufsammeln. Du musst echt drüber laufen. Okay. Ah, ich kann das Zeug verkaufen. Ich kann ja da Waffen verkaufen. Ich kann doch eh genau. Und 388 von dem gelben, der. Ja, aber ich will jetzt mal irgendwie den Ausgang finden von dem Scheiß. Wir müssen auf die andere Seite zum rauskommen. Wir müssen genau einmal um die ganze Straße über. Sicher. Ja. Also, ich bin jetzt auch draussen. Wir jetzt echt einmal gerade durch. Also, da gehen wir. Ah ja, dort hat das Zeichen, ja. Okay. Holy fuck. Some guy just meowed at me. Das sind Spieler. That's the first time I've heard someone talk in this game. Oh, im-game. Ich werde beschossen. Oh, von ihnen. ja, ich habe. Echt laufen, echt laufen. Ja. Holy fuck. Schaffen wir? Ich hoffe, das wird dann in Zukunft nicht so ruckeln, hey. Ja, es wird dann sowieso noch ein Ding wahrscheinlich ein bisschen gefixt. Jetzt ist eh später. Ja. Alter, ist das weit. Hinter uns 200 Meter ist einer abgeknallt worden von einem. Der Kuhn verbindet sich selbst helfen zu leisten. Okay. Wir sind schon da, oder? Ah ja. Jetzt ist es genau das gleiche, einfach andere Seite. Ja, aber da kommen wir wieder raus. Bei denen. Ich habe das Zeug, das Ihnen das Leben rettet. Können wir schauen, was in unserer Kiste jetzt ist. Und sonst habe ich keinen Plan. Okay, und jetzt? Jetzt sind wir zur Operation der Basis. Ja, Sehen Sie die ich lauf dir Markierung, die ich einfach gemacht habe? Nicht, dass ich wüsste. Ja, haben wir selber eine gemacht. Ja, du musst zu dem komischen Haus. Ja, lauf ich nach. Ja. Die Liste wird gescannt. Wahrscheinlich kann man mit dem Hund etwas machen. Ich killen! Nein, wär geil, hast du so einen Hund, hey. BOOM! Der Hund hat die Explosion überlebt. Vielleicht am Chuck Norris sein Hund. Und hat sich dann etwa 1000 Meter weggelitscht. Nicht, das ist Stockmythos Fallout. Er muss unbedingt das ändern. Was? Ja, das scheiß Gumpen, Mann. Weil ich immer Leertaste drücke. Hey. Immer. Auch wenn ich weiß, es ist nicht dort. Nein, ich drücke echt X und nachher. Also Shift, I, nachher drücke ich X. Ah, Nachher drücke ich Mann, nur noch drück nicht Control. X, Mann. Ich habe echt nur den Finger auf Control die ganze Zeit. Für was? Ja, zum über etwas drüber steigen im Notfall. Aha, so meinst du. Nee, da laufe ich lieber. Ich vergiss immer das mit dem Mix, das ist voll geil. Da wird geschossen. Das sind nur Oh, Gegner. AIs. Ah, es ist noch einer da, oder? Ich hab immer noch die Anfangswaffe. Ich im Fall auch. Na, du hast doch das LMG ausgerüstet. Ah nein. Nein, Mann, das hast du gedacht, what the fuck. Ja, der Loli hat sich echt verpisst. Ja. Scheiß Teamkamerad, ey. Ich laufe zum Dings. Operationsbasis. Ach, mich interessiert eigentlich wirklich, wie gross die Stadt ist. Aber bis jetzt siehst, merkst du jetzt, jetzt fast nur so ein, zwei Straßen, wo du kannst laufen. Ja. So gefühlt, weißt du. Aber ich weiß nicht, ob das wegen der Beta ist. Ja, ich glaube schon. Eben wo ich Rainbow Six Beta gespielt habe, jetzt drei Champs gegeben. Ja, klar. Fühlt sich einfach nicht Open World an. Ja, bis jetzt noch nicht. Es ist mehr über so ein Splinter Cell. Ah ja, eher das. Ja. Echt eine grosse Map sozusagen. So. Und jetzt irgendwo haben wir doch hier eine Lagerkiste gehabt. So viel es drin Da ist etwas drin. Ist etwas drin? Da bist du. Ja, in deinem Lager. Geil, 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 geil. Ah, da, ja, Lager. Ah, jetzt bin ich gespannt. Geil. Leichte Holster, schicke Cargojacke. Weißt du, Level 7. Bin noch ein Zyber. Ja, das haben wir jetzt gemacht. Aber die haben wir jetzt safe, oder was? Ja, das haben wir gesaved. Geborgen. Ins Inventar schicken. Schicke Tracking, oder sind sie da? Ne, es kann nicht sein, dass wir das haben, oder? Hä? Lager ist leer. Zwei Sachen gehabt, Bekleidung, mehr nicht. Ja, der ist nicht mehr. Ja, da ist nicht mehr aufgesammelt. What the fuck? GG, Rocke. Okay. Ja, du, passt. Hauptsache wir haben es geschafft. Ja, sicher brauche ich Ausrüstung. Nein, nicht, du, scheiß drauf. Waffenhändler. Boah, der Vektor. 708. Den habe ich gefunden. Damn. Den hast du. Ja. Nein, Vektor Kaliber habe ich. Eben, Vektor Kaliber 45, Taktik. Ja. Das ist ja so eine Spraymaschine. Ja. Das ist so teuer, Mann. Also in allem schlechter als statt die erste Waffe. Aber ich McCann gehe- ist die einzige, die besser angezeigt wird. Really? Ey, alles viel zu teuer, fuck life. Ja, ich kaufe mir sowieso noch ein Ding. Lolli. Oh. Ja, ich würde sagen, genug für heute. Magst du nicht mehr? Ich würde eher etwas anderes machen jetzt. Ja, ich spiele noch ein bisschen. Oh shit. Also ich gehe jetzt noch mal Ah, da ist Medizin. Ich gehe jetzt noch mal in die Dark Zone über Ja, komm auch gerade. Und kaufe mir dort eine Waffe. Hast du eine? Ja, ha. Wow, aber die ist fast ein Zuschuss. Warte, ich muss mal schauen, wo ihr überhaupt sind, Mann. Ja, auch in dem komischen Lager. Ja, aber ihr werdet mir angezeigt, aber ihr seid nicht rum. Ja, weil das für jeden unsichtbar ist dort drin. Ah, ja, stimmt, ja. Stimmt. So ein Scheiß, man, habe ich den Fight 3000 und Ja, aber du hast auch nicht aufgenommen. Ich sag hinter dir Ich hab an. schon Da ist etwas- aufgenommen. Ich bin nachher sogar noch rumgelaufen schnell. Aber, Ja, aber wenn du gestorben bist, lässt du eben alles wieder droppen, sobald du einmal am Boden Ja, ich gehst. meine jetzt nicht am Schluss. Geborgen, keine geborgenen Objekte. Aber. Ja, du, beim nächsten Mal. Oh shit, ey. Ja, machst du mal Aufnahmestopp? Ja, Da also, kannst du wir ein bisschen wünschen, für dich gamen, weißt also ich wünsche dir mal einen schönen. du. Tschüss.